So, der erste Lauf nach dem Vulcan Trail auf der Heimatstrecke mit meinem Buddy, meinem Buddy Jannis. Hier kann ich wenigstens wieder normal laufen. Die Strecke kenne ich, da brauche ich keine Begleitperson, die mich darauf hinweist, dass hier Steine liegen und Wurzeln rausgucken und alles mögliche hier, sodass ich stürzen kann, wie bei dem Vulcan Trail letzte Woche. Ja, das Ganze werden heute vielleicht mal 10 Kilometer, nicht wie letzte Woche 82 Kilometer und danach ist mal wieder zwei Tage Ruhe angesagt für die Beine. Sind auch ein bisschen schwer, aber das geht und ich bin, gute Dinge, dass wir den Transalpin Run nächste Woche, äh nächste Woche, nächstes Jahr auch erlaufen können. Bis dahin, schönes Wochenende, euer BlindWarner. Ciao.